Hallo und herzlich willkommen auf dem PEW Info-Kanal. Heute kommen wir zu einer Kaufberatung bzw. zu einer Guideline, wie ihr mit dem Reenactment oder der Darstellung eines französischen Soldaten um 1916, 1917 anfangen könnt. Als allererstes dazu ist natürlich die Frage, welche Gruppen gibt es und welches Recherchematerial habt ihr. Deswegen fangen wir an dem Punkt an mit der Recherche. Bei der Recherche kann ich euch ein Buch sehr ans Herz legen, und zwar ist das dieses Buch. Das ist die französische Armee im Ersten Weltkrieg 1914 bis 1918, in dem Fall Band 2. Davon gibt es noch ein Band 1, wo es sich quasi nicht um die horizontblaue Uniform, sondern noch um die alte Uniform der französischen Armee handelt. Dieses Buch ist sehr gut. Es hat sehr viele Hintergrundinfos. Es ist bebildert, wie zum Beispiel hier. Es ist bebildert mit Originalbildern, Originalstücken, mit Schwarz-Weiß-Fotos dazu, die dann immer beschrieben werden, wo welche Knöpfe hingehören, welche Farbe, wo welche Effekte hingehören und so weiter und so fort. Damit habt ihr auf jeden Fall schon mal einen guten Anhaltspunkt, um in dieses Hobby einzusteigen. Weitere Quellen sind natürlich dann das Internet. Da gibt es viele Seiten, eher auf Französisch und auf Englisch als auf Deutsch. Wobei man auch sagen kann, dass es auch die eine oder andere deutsche Internetseite, wie zum Beispiel Wikipedia, gibt, bei der man sich viele aufschlussreiche Informationen besorgen kann. Der zweite Punkt, wie man in dieses Hobby einsteigt, wäre natürlich das Suchen einer Gruppe. Nun muss man hier aber sagen, sind natürlich die Gruppen in Deutschland, die sich im deutschsprachigen Raum bewegen und die gleichzeitig quasi eine französische Einheit in diesem Zeitraum darstellen, verschwindend gering. Mir ist eine Gruppe bekannt, das sind die 85er, das sind sehr coole Leute, die stellen aber überwiegend die napoleonischen Kriege dar und machen den Ersten Weltkrieg mehr oder weniger nebenberuflich, sagen wir es so. Sie machen es eher nebenher, als Hobby im Hobby, und daher müsste man mal schauen. Ich laufe bei denen ab und zu mal mit, wenn sich das ergibt. Aber sonst wären mir in dem Umfang keine Gruppen bekannt. Kommen wir als erstes zu der Uniformierung. Dort gibt es 3 Shops, die ich euch ans Herz legen kann, wo ihr französische Uniformen kaufen könnt. Sprich Hose, Jacke, Mantel, Wickelgamaschen. Das wären zum einen, wenn ihr es richtig Premium haben wollt, also in der bestmöglichen Qualität, am besten noch mit Originalknöpfen, wäre das die Schneiderin Costume Rosé. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Ich werde wahrscheinlich sehr viele französische Wörter sehr falsch aussprechen, da ich kein Französisch in der Schule hatte. Wie gesagt, die Dame heißt auf Facebook Costume Rosé, also Costume Russe geschrieben, und die schneidert euch auf Maß eigentlich alle Uniformstücke, die es im Ersten und im Zweiten Weltkrieg für die Franzosen gab. Sprich, sowohl die dunkelblaue als auch die horizontblaue Uniform in jeglicher Ausführung, den zweireihigen Einheitsmantel, den einreihigen Mantel für Kavallerie mit Taschen und so weiter und so fort. Wenn ihr da auf die Facebook-Seite geht, bekommt ihr dann, wenn ihr die Bilder anklickt, erstmal einen relativ guten Einblick, was dort in dem Repertoire alles erhältlich ist, und das ist sehr umfänglich und qualitativ sehr, sehr hochwertig. Der zweite Shop, wo man dann die Kleidung eher von der Stange bekommt, auch in einer guten Qualität. Hier muss man ein paar Abstriche bei den Knöpfen machen. Die habe ich zum Beispiel alle getauscht gegen Originalknöpfe. Das wäre der Laden Dursault, wird Dursault geschrieben. Nochmal vorweg, ich werde alle Shops unten in der Videobeschreibung verlinken, damit ihr euch selber da mal ein Bild machen könnt und euch da mal durchklicken könnt, was es alles so gibt. Da habe ich zum Beispiel meine Uniform gekauft. Also wir sind noch bei Dursault. Da habe ich den Einheitsmantel, die Bluse und die Hose gekauft. Ist für meine Zwecke auf jeden Fall gut. Der dritte Shop, den ich empfehlen kann, das ist der SOF Store in England. Der hat auch sowohl Mantel als auch Hose und Bluse. Da ist nur das Problem, England befindet sich nun nicht mehr im EU-Ausland. Die sind durch den Brexit aus der EU ausgetreten, was bedeutet, dass ihr zu dem Kaufpreis dementsprechend noch die Einfuhrgebühr und den Zoll bezahlen müsst. Sprich, es entstehen Zusatzkosten. Wenn ihr damit leben könnt und sagt, das ist kein Problem, ist das für euch auch preislich wirklich eine Alternative. Preislich ist auch ein gutes Stichwort. Wo bewegen wir uns da preislich? Das
schwankt. Also bei Kostümen Rosé möchte ich meinen, liegt der Preis für einen maßgeschneiderten Mantel so bei 300 bis 400 Euro. Das ist schon eine Stange Geld. Man muss aber sagen, dass die Kleidung bei Dassault sich für die Bluse 200 Euro und beim Mantel bei 400 Euro auf einem ähnlichen Niveau bewegt. Ihr aber dafür nur, also in Anführungszeichen nur ein Kleidungsstück von der Stange bekommt. Ich kannte Kostüm Rosé damals noch nicht zu dem Zeitpunkt. Die sind mir erst später aufgefallen oder die habe ich erst später im Internet gefunden und habe deswegen damals alles bei Dassault gekauft. Das ist auch in Ordnung, da es für meine Zwecke, also eher für filmische Zwecke und ab und zu mal als Gelegenheitsdarsteller absolut ausreicht. Besser preislich fahrt ihr dann natürlich, wenn man jetzt die ganzen Versandkosten, Zollgebühren und Einfuhrkosten außer Acht lässt, fährt man da mit dem SOF Store aus England. Da bekommt ihr den Mantel bereits für 170 Pfund. Das entspricht in etwa 200 Euro. Und was die Weste und Hose angeht, da bewegt ihr euch irgendwo in dem Bereich zwischen 100 und 150 Euro, je nachdem wie der Euro-Pfund-Kurs gerade läuft. Das war es soweit zur Ausrüstung. Kommen wir zum nächsten Punkt. Kommen wir jetzt zu den Effekten, die an der Uniform vernäht werden. Sprich, mit Effekten meine ich solche Aufnäher, die bei der französischen Armee die Zugehörigkeit der Regimenter zeigt oder halt eben auch der Waffengattung oder halt der Spezialverwendung, je nachdem. Auch da gab es ja eine gewisse Effektierung, so wie bei der deutschen Armee auch. Und dafür bietet sich ein Shop ganz besonders an, wenn es um solche Sachen wie Aufnäher oder Kleinteile, Zubehör geht. Das ist der Shop Nice Collection aus Frankreich. Sprich, ihr gebt einfach ein Nice Collection FR, auch hier wieder nachher der Link in der Videobeschreibung. Dort bekommt ihr sehr hochwertige Kragenspiegel zum Aufnähen, sämtliche Abzeichen für alle möglichen Ränge. Und das in einer sehr, sehr gut produzierten Qualität. Also auch diesen Shop kann ich sehr empfehlen. Was trägt der Soldat an den Füßen? Bei den Franzosen natürlich Schnürschuhe. Schnürschuhe könnt ihr sehr gut bei Nestorf kaufen. Die haben eine sehr gute Lederqualität. Die Schuhe sind vernünftig verarbeitet. Ab und zu verlieren sie die Nägel, aber mit ein bisschen Pflege und dementsprechend vernünftige Handhabung und der Prämisse, dass ihr ab und zu mal einen Nagel austauschen müsst, sind das sehr, sehr gute Schnürschuhe, die ihr bei Nestorf kaufen könnt. Ich habe sie jetzt heute leider nicht dabei, aber im Endeffekt weiß ja jeder von euch, wie ein Schnürschuh aussieht. Dazu werden die Wickelgarnmaschen getragen, auch in Horizont Blau. Die könnt ihr auch ganz einfach bei Nestorf kaufen oder im SOF Store oder bei Nice Collection oder bei vergleichbaren Shops. Horizontblaue Gamaschen, Wickelgamaschen sind nicht allzu schwer zu beschaffen. Die Ausrüstung könnt ihr bei diversen Shops kaufen. Die war zu der Zeit bei den Franzosen, war die Ausrüstung das Leder naturbelassen, sprich braun. Ihr könnt das Leder sowohl im Originalzustand gut kaufen, da diese Ausrüstung auch im Zweiten Weltkrieg und darüber hinaus noch sehr lange Verwendung gefunden hat. Gibt es zum Beispiel den Y-Riemen, wie ihr ihn hier seht, also das Koppeltragegestell und zum Beispiel so Sachen wie den Zweidorn-Koppel mit Messingschnalle, den bekommt ihr original für, je nachdem, wenn ihr ein bisschen schaut, relativ wenig Geld. Also ich habe jetzt in dem Fall einmal 30 und einmal 50 Euro bezahlt. Ich finde, das ist für einen Originalzustand ein fairer Preis. Da muss man sagen, wo kauft man sowas im Originalzustand? Auf eBay könnt ihr das in der Regel vergessen. Ihr könnt da gerne nachschauen. Ihr werdet dort aber meistens Sachen finden, die einen sehr überzogenen Wucherpreis haben, da die Preise für Militaria auf eBay und eBay Kleinanzeigen unterdessen teilweise auch ein Pensum erreicht haben, das ich nicht mehr für bezahlbar empfinde, also nicht für empfehlenswert befinde. Besser eignen sich da zum Beispiel so Shops wie KP Emig. Das ist ein Antiquitätenhändler, also ein Online-Antiquitätenhändler. Der hat immer wieder mal ausländische Militaria da, sprich französische Ausrüstung, belgische Ausrüstung, russische Ausrüstung, je nachdem, was ihm so in die Hände fällt. Da kann man mit Glück gute Schnäppchen machen. Das war jetzt bei mir zum Beispiel der Fall. So, bei den Patrontaschen sieht das alles wieder ein bisschen anders aus. Die könnt ihr am besten als Reproduktion kaufen auf der Seite Nestorf PL, also Nestorf in Polen, auch ein relativ bekannter Shop in der Szene. Dort bekommt ihr natürlich auch alle anderen Ledersachen in der Reproduktion. Aber besonders zu empfehlen sind dort die Taschen, da die Taschen, die ich bei Nestorf gekauft habe, hier auch eine Schließe aus Messing haben und nicht aus Eisen oder irgendwelchen anderen Materialien. Außerdem ist die Lederverarbeitung dementsprechend gut, so dass man hier eigentlich
gut zugreifen kann. So, weiter bei der Ausrüstung, was kann man noch sagen? Trinkflaschen. Trinkflaschen habt ihr jetzt auch wieder Optionen. Ich habe hier einmal eine Trinkflasche, die ich bei Nestorf gekauft habe in der Reproduktion. Die macht schlussendlich genau das, was sie soll. Sie hängt bei euch an der Seite, ist meistens schwer. Nur das, was man damit machen möchte, ist hiermit leider nicht so gut möglich. Und zwar ist es daraus zu trinken. Sie hat leider das Problem, sie hat einen Holzkorken, also keinen Korken aus Kork, sondern es ist einfach ein dementsprechend zurechtgeschnittenes Stück Holz, das hier als Korken benutzt wird, das leider hier, ich weiß nicht, ob man das so gut sieht, da die Einfassung dementsprechend schlecht verarbeitet ist und der Korken nicht dicht abschließt. Das heißt, euch wird das Wasser immer rauskleckern, rauslaufen. Sie ist auch sonst nicht unbedingt dicht, aber rein von der Optik her kommt sie relativ nah ran und kann man dort auch für einen guten Preis, ich möchte meinen, sie kostet ungefähr 40 €, kann man dort diese Repro-Trinkflasche auf Nestorf gut kaufen. Weitere Shops wären auch wieder der SOF-Store, da kommt allerdings wieder die ganze Zollgeschichte mit dazu und bietet sich dementsprechend nicht unbedingt an. Die zweite Option, die ihr habt, die auch absolut umsetzbar ist die Beschaffung einer Original-Feldflasche. Hier muss man aber auch wieder sagen, Original-Feldflaschen bringen natürlich wieder Nachteile mit sich. Zum einen sind sie teilweise sehr teuer, sie sind nicht komplett und draus trinken kann man auch aus der nicht. Jedenfalls solltet ihr das nicht, wenn ihr nicht arge Magenprobleme bekommen solltet und dass ihr eine in einem Zustand findet, die noch so in Ordnung ist, dass ihr daraus trinken könnt, ist verhältnismäßig unwahrscheinlich. Ich hatte Glück. Ich habe eine Originalflasche auf eBay Kleinanzeigen gefunden, die hat mich jetzt in dem Fall 25 € gekostet und der Bezug, den habe ich bei Nice Collection FR nähen lassen, der passt da perfekt drauf. Ich habe mich hier für einen Ersatzbezug aus Manchester Cord entschieden und dadurch, dass bei der Flasche alle Korken vorhanden waren, sprich der Hauptkorken aus Kork und das Belüftungsloch hinten mit dem hier dazugehörigen Holzkorken, den man quasi aufmachen konnte, um problemlos den billigen Brandfusel schnellstmöglich herunterzustürzen, habe ich so bekommen und bin da sehr glücklich mit. Der Gurt war auch mit dabei. Original ist halt Original, muss man nichts weiter zu sagen. Ist meines Erachtens nach immer schöner als eine Repro, muss aber halt finanzierbar sein. Daher, ihr könnt gerne eBay durchgucken, eBay Kleinanzeigen könnt ihr durchgucken, ihr könnt bei Naturbuy schauen. Das ist quasi sowas wie ein französisches eBay, wo man auch alles Mögliche kaufen kann. Und ihr könnt natürlich auch bei eGun schauen. eGun ist eine Seite, da hat man früher Dekowaffen gekauft oder halt eben auch Waffen, wenn man die dementsprechende Erlaubnis dafür hatte. Ist quasi ein eBay für Waffen und Sammler, Sportschützen, Jäger und so weiter und so fort. Auch da kann man Glück haben und solche Originalflaschen zu bekommen. Sonst bieten sich ja auch wieder Shops an wie KP Emich, Bertram oder teilweise auch Helmut Walze. Das sind alles Online-Militaria-Händler, wo ihr schauen könnt, ob ihr für einen guten Preis Original-Feldflaschen bekommt. Weiter geht's mit dem Helm. Helm bei den Franzosen ist so eine Sache. Je nachdem, welchen Kopfumfang habt, könnt ihr hier auch auf die Repro zurückgreifen. Die Repro ist sehr gut gemacht. Sie hat allerdings eine Einheitsgröße und zwar ist das die Größe 62, einem verstellbaren Innenfutter. Das ist gut für Leute, die diese Kopfgröße haben. Für mich ist das schlecht. Ich habe einen sehr kleinen Kopf mit Hutgröße 57. Für mich kommen halt eher Originalhelme in Frage oder aus der anderen Sichtweise betrachtet, ich habe das große Glück, Originalhelme tragen zu können, da ich einen sehr kleinen Kopf habe. Dementsprechend habe ich hier einen original französischen Adrian-Helm aus dem Ersten Weltkrieg, auch mit Original-Infutter, wie man das hier noch sieht. Wer das nicht möchte, kann das ganz einfach austauschen. Das ist kein großes Problem, das ist schnell gemacht. Mir ist das relativ egal, ich habe es gereinigt, ich habe es desinfiziert, ich habe es wieder aufgearbeitet und kann damit den Helm so bedenkenlos tragen. Wie gesagt, der Unterschied zwischen den Repros und den Originalen ist marginal. Es ist überwiegend die Farbe und die Verarbeitung, aber grundlegend habt ihr bei den Franzosen zum Beispiel nicht das Problem wie bei den Deutschen, dass die Repros total kacke aussehen, weil die Repros wirklich in Ordnung sind. Diese könnt ihr bei fast allen gängigen Händlern kaufen. Den gibt es sowohl bei Nestorf als auch bei zum Beispiel hessenantik.de, da gibt es auch eine deutsche Seite von, die könnt ihr überall auf eBay kaufen, den könnt ihr im Reenactment Store kaufen in Belgien,
in den Niederlanden, in Belgien, das wäre, möchte ich meinen, das muss ich kurz überlegen, das wäre Quartermaster. Könnt ihr den auch kaufen, also den Helm zu kaufen ist kein Problem und da könnt ihr, wie gesagt, wenn ihr das Geld für den Originalhelm, der irgendwo zwischen 70 und 150 Euro liegt, nicht ausgeben möchtet, auch problemlos auf die Repro zurückgreifen und habt dann immer noch einen sehr guten Helm. So, weiter in der Ausrüstung, das sind dann so diese letzten zwei wirklich wichtigen Sachen, die letzten drei wirklich wichtigen Sachen, ich hätte nämlich fast eins vergessen, ist natürlich zum einen die Gasmaske mit Tasche. Ja, was soll ich sagen, ist wie viele Gasmasken Repros so lala. Ich habe die bis jetzt einfach nur gekauft, damit ich eine habe. Die muss noch bearbeitet werden, da muss noch einiges dran geändert werden. Die hat zum Beispiel diese Wachsschicht, die da drauf ist und auch dieses Zellophan, was hier unten drin ist, ist im Endeffekt nur Watte. Das ist nicht weiter wichtig, es soll ja keine Gasschutzfunktion haben, aber man muss hier da noch ein bisschen nachbessern, damit sie zum Schluss authentisch wirkt. Ebenso wie die Gläser, die müsste man mal austauschen. Da habe ich noch ein bisschen was zu tun. Wenn ihr wollt, kann ich dazu auch gerne ein Video machen. Wenn ich die umarbeite, falls euch das interessiert, schreibt das gerne in die Kommentare. Dann mache ich dazu gerne ein Umbauvideo und zeige euch direkt, wenn es soweit ist, wie ich diese Gasmaske anpasse, dass sie historisch korrekt und authentisch wirkt. Die könnt ihr eigentlich auch in vielen Shops kaufen. Bei Nestorf zum Beispiel gibt es die zu kaufen. Oder aber auch hier wieder bei Soldier of Fortune, also beim SOF Store. Oder allen gängigen Militaria-Shops. Also da würde ich euch, wie gesagt, Nestorf empfehlen, weil es einfach das europäische Ausland ist. Link auch hier, nicht für die Gasmaske, aber für den Shop von Nestorf findet ihr dann später in der Videobeschreibung. Dasselbe Spiel gilt für den Brotbeutel. Schlicht, einfach, im Endeffekt genäht wie ein großer Brief. Auch bei Nestorf gekauft, ein paar Mal gewaschen, ein paar Mal getragen und schon ist er farbecht und authentisch. Dazu muss ich eigentlich nicht viel sagen, da gibt es meiner Meinung nach nicht viel dran zu meckern. Könnt ihr für die, keine Ahnung, ich glaube 24 Euro kostet der, könnt ihr da denkenlos zugreifen und den auch so benutzen. So, das Seitengewehr der Franzosen ist ja auch nochmal ein Thema, auch daran muss ja gedacht sein. Das ist das hier. Das ist ein sehr langes Bajonett. Ich möchte sogar meinen, dass es im Ersten Weltkrieg in diesem Bereich das längste Bajonett von allen Armeen waren. Und zwar ist es das Nadelbajonett mit der Kreuzklinge. Wir hatten darüber schon mal berichtet in dem Video. Das verlinken wir euch hier oben nochmal auf dem PLW History Kanal. Dieses Bajonett gibt es reproduziert. Ich hatte die Repro nur noch nie in der Hand, deswegen kann ich zu der Repro nicht allzu viel sagen, da die Originale spottgünstig zu haben sind. Sowohl mit Messing als auch mit Neusilbergriff bezahlt ihr für ein Bajonett der Franzosen auf zum Beispiel bei IGAN oder doch bei IGAN. IGAN ist halt die Seite, wo ihr am besten gucken könnt. Auf eBay werdet ihr sowas nicht bekommen. eBay Kleinanzeigen eher selten. Da ist es mit Waffen, Stichwaffen, Messern, Schwertern immer ein bisschen schwierig. Aber ihr könnt da auf IGAN gerne schauen. Da liegen die irgendwo zwischen 40 und 80 Euro je nach Zustand. Also ich habe für meins 40 Euro bezahlt. Das ist die Hälfte von dem, was die Repro auf Nestorf kostet. Also würde ich eher sagen, bevor man sich da eine Reproduktion kauft, schaut man lieber, ob man ein kostengünstiges Original bekommt. Kommen wir zum letzten und schwierigsten Punkt. Das ist die Bewaffnung. Wir alle kennen die Waffengesetze in Deutschland. Ich habe halt das große Glück, ich mache das Ganze schon eine Weile. Das heißt, ich konnte viele meiner deaktivierten und nicht mehr schussfähigen Gewehre noch vor dem Verkaufsverbot, also beziehungsweise vor der Meldepflicht kaufen. Diese Waffen, die ich habe, sind halt wirklich reine Dekorationswaffen. Sie können nicht mehr schießen und können auch nicht mehr schussfähig gemacht werden. Da jetzt noch ranzukommen, ist leider eine Sache, muss ich euch sagen, ist das ein Ding der Unmöglichkeit. Es geht nicht mehr. Viele dieser Waffen müssen auf einer Waffenbesitzkarte eingetragen werden. Sie dürfen nicht mehr veräußert werden. Sie dürfen auch nicht als Schenkung verschenkt werden. Eigentlich dürfen sie gar nichts mehr. Man darf sie ja nicht mal mehr vernichten, ohne sie eintragen zu lassen vorher. Ob das nun sinnvoll ist oder nicht, überlasse ich jedem selbst die Entscheidung. Fakt ist, so einfach kommt ihr an so ein Gewehr nicht mehr ran. Entweder ihr habt Glück und habt sowas noch gekauft, aus Gründen,
vor Jahren schon, vielleicht einfach nur aus Dekogründen und habt gedacht, hey cool, ich mache da eine Darstellung zu, dann ist es gut. Wenn nicht, wird das echt ein Problem. Ich kann euch aber jetzt sagen, ohne da genauer ins Detail zu gehen, wir von PLW, wir planen da was und wollen mal schauen, wie sich das entwickelt. Wir werden euch dann natürlich informieren und wenn ihr da zu dem Thema auch irgendwas verpassen wollt, dann lasst gerne ein Like und ein Abo da, dann erfahrt ihr es auf jeden Fall mit als erstes. So, ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn dem so ist, dann, wie schon erwähnt, Like und Abo da lassen und dann wünsche ich euch noch einen schönen Abend. Bis dann, tschüss.